Ja, herzlich willkommen. Ich begrüße Sie zu einem weiteren Video der Solvimus. Mein Name ist Dirk Bechmann vom Vertrieb und ich habe mich wieder mit Herrn Osse zusammengefunden heute, um über unser kleinstes Gerät zu sprechen, nämlich den MBUS PU3. Das ist ein kleiner, kompakter USB-Pegelwandler, der also aus meiner Sicht eigentlich in jeden Monteurskoffer reingehört. Es gibt so ähnliche Geräte auch von anderen, aber viel größer. Wir haben den kleinsten und deswegen sprechen wir heute darüber, und das weitere Fachliche wird alles jetzt der Herr Osse übernehmen. Ich bitte den Herrn Osse um seinen Beitrag. Ja, vielen Dank, Dirk, für die kurze Einleitung und herzliches Willkommen auch von meiner Seite. Genau, wir wollen uns den PU3 ein bisschen genauer angucken und ein paar Sachen klären. Genau, wie gesagt, hier in USB-Stick-Form, ein USB-Pegelwandler, mit dem ich 3 Standardlasten betreiben kann. Habe auch an dieser Stelle hier eine abnehmbare Klemme. Ja, damit lässt sich es auch wesentlich besser, sage ich mal, das Kabel montieren oder anschließen. Wie beim MBUS üblich, verpolungssicher. Also hier brauche ich auf keine Polarität achten, wie ich das Kabel anschließe. Genau. Also das erstmal zur Hardware des PU3. Ich habe jetzt nochmal fix quasi ein kleines Diagramm vorbereitet, ein kleines Ablaufdiagramm, was jetzt eigentlich für Schritte zu tun sind, bevor ich denn eigentlich meinen Zähler auslesen kann. Ja, also der erste Step wird sein, wir laden uns den USB-UART-Treiber herunter und installieren diesen. Der nächste Schritt ist dann die MBUS-Software zu installieren. Ja, also der PU3 ist wie erwähnt ein reiner Pegelwandler, also Hardware. Dem muss ich quasi noch sagen, was soll er denn tun? Soll er einen MBUS-Scan machen, primär, sekundär? Welchen Zähler soll er auslesen? Ja, also sage ich mal, das Protokoll und alles dazu, ja, das muss halt eine Software liefern und mir über ein bestimmtes Tool an dieser Schnittstelle bereitstellen. Ja, dann kann ich eigentlich damit beginnen, ja, den Zähler anzuschließen und die Auslesung über das Tool zu starten. Gut. Also beginnen wir mit Step 1, den USB-UART-Treiber zu installieren, damit wir erstmal generell eine Kommunikation zwischen PU3 und dem Rechner herstellen können. Ja, den können Sie über unsere Website herunterladen. Wir haben da von einem Drittanbieter einen Link. Ja, also unter Produkte, Downloads, ja, einmal runter scrollen und bei Software, Drittanbieter, den USB-Treiber für das MBUS PU3 von Silicon Labs herunterladen und installieren. So, Schritt 1 haben wir erledigt. Kommen wir zum zweiten Schritt und das ist genau der Step, der zu Verwirrung sorgt. Ja, ich kaufe den Pegelwandler und gehe davon aus, dass der funktioniert, und wir haben vielleicht auch nicht ausreichend darauf hingewiesen, dass man eine MBUS-Software noch benötigt, dass die nicht irgendwie in irgendeiner Form mitgeliefert wird von uns. Ja, also Step 2, MBUS-Software installieren. Ja, das ist der Punkt, wo es dann immer darum geht, ja, der PU3 funktioniert nicht, kann gar keinen Zähler auslesen. Ja, also nochmal PU3, reine Hardware. Treiber installieren war Step 1. Step 2 jetzt die MBUS-Software, also die Logik dahinter. Ja, das ist jetzt nochmal der zweite Teil, der hier getätigt werden muss. Da gibt es ganz viele Tools auf dem Markt. Ich bevorzuge meistens das Tool M-Tool. Ja, das öffnen wir mal an der Stelle. So sieht das Ganze aus. Ja, jedes Tool ist hier unterschiedlich. Und ich sehe jetzt hier den COM-Port, ist auch gleich der richtige COM-Port ausgewählt, wo mein PU3 angeschlossen ist. In dem Fall gibt es hier die super Funktion Finde MBUS-Geräte. Also die angeschlossen sind, werden jetzt per Broadcast ausgeführt. Geht natürlich auch nur, wenn einer angeschlossen ist, ja, sonst gibt es Kollision. Und dann habe ich hier direkt eine Ausgabe. Ja, ich habe eine Antwort. Okay, die Antwort ist valide. Ich sehe hier Daten in dem Tool. Ich will jetzt hier keine Werbung machen oder sowas. Ne? Für mich aber aus Service-Sicht super, auch gleich hier den Kommunikationsverlauf zu sehen. Ja, und das ist diese eine Seite. Ja, dafür kann ich wahrscheinlich jedes MBUS-Tool nehmen, um das zu tun, um Zähler auszulesen. Ja,
Aber Parametrierung ist dann nochmal die andere Seite. Ja, das ist im Prinzip der Grund, warum wir keine Software empfehlen, die Sie nehmen sollen. Hier die von NZR ist jetzt nur ein Vorschlag. Letzten Endes, wenn Sie die volle Funktionalität dieses Zählers beim Parametrieren nutzen wollen oder eines Zählers nutzen wollen, werden Sie meistens die brauchen von diesem Zählerhersteller. Nur dann steht Ihnen da die volle Funktionalität zur Verfügung. Aber für das, was wir heute zeigen wollen, geht eben irgendeine, sage ich mal, die von NZR, das M-Tool, Genau. tut es da auf jeden Fall. Richtig. Also ich würde das mal so abgrenzen, will ich jetzt, ja, also Anwendungsgebiet hat man kurz erwähnt, wo kommt es zum Einsatz? Ein Servicetechniker ist vor Ort, es sind 20 Zähler dran, es gehen nur 19, ich klemme den einen Zähler vielleicht vom Bus zur Fehlersuche ab und schaue manuell, ob der funktioniert, und genau dafür habe ich quasi den PU3 einstecken, ja, also schnell an den Rechner angeschlossen, Zähler angeschlossen, und dann lese ich den quasi erstmal manuell aus. Funktioniert der überhaupt? Ja, vielleicht ist er auch defekt, dann geht es ab hier nicht weiter. Oder sage ich, okay, hier muss noch eine Primäradresse konfiguriert werden oder was auch immer. Dann kann ich das halt auch mit verschiedenen Tools tun. Und genau beim Parametrieren ist das Wichtige zu sagen, viele Hersteller haben ihre eigenen Tools, um, sage ich mal, spezifische Sachen am Zähler zu parametrieren. Also Parametersätze der Zählerdaten zu ändern oder so. Dann brauche ich halt vielleicht ein spezifisches Tool. Und deswegen liefern wir einfach keins mit aus, weil es vielleicht auch nicht für alle Anwendungen passt. Genau, und das soll es von meiner Seite aus gewesen sein. Ja, schön. Dann bedanke ich mich, Erik, für deine Ausführungen. Das war hoffentlich schön kurz gehalten, damit wir Sie nicht langweilen mit langen Videos. Zu haben ist das Gerät, wenn Sie mal nur eins brauchen, bei Amazon. Wenn Sie in Stückzahlen kommen, gerne ein Angebot von uns anfordern. Je mehr Sie kaufen, umso günstiger werden Sie natürlich. Ich bedanke mich auch nochmal für die Kunden oder bei den Kunden, die das angeregt haben, dass wir mal so ein Video machen, weil ihnen doch in die Frage offen war, welche Software brauche ich denn eigentlich. Gut, dann sagen wir Danke fürs Zusehen. Gerne im Abspann sehen Sie dann nochmal einen Link zu YouTube. Da können Sie alle unsere anderen Videos auch finden, die sehr interessant sind. Ich verabschiede mich bis zum nächsten Mal und sage nochmal Danke an Herrn Osse. Auf Wiedersehen. Gerne. Auf Wiedersehen.